Musik Hey Leute, hier in Lorette, eiskalt mit Nemo getroffen. Nemo? Ja, ich sag Nemo! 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 Ville of Fische Nemo! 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 Damn Daniel! Rafa! Rafa! Check! Rafa! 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 Leute, was geht? Wir wollten gerade einfach mal nur durch die Stadt gehen, Leute, und dann sind wir jetzt hier vorbeigelaufen mit diesen Rasterlocken und sowas. Es ist immer wieder klar, dass er sich das machen will, oder? Leute! Das war so offen! Leute, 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 warte mal, warte mal! Von einem Kollegen von uns wurde das Handy geklaut von so zwei Wallbahnen, die bei Nacht mal bei ihm waren. Was war das? Was war das? Tschüss, Leute! Tschüss, Leute! Tschüss, Digga, ey! Digga, mein Sack ist die Teleplik, hier alles! Scheiße, was ist? Digga, da frag doch! Sag mal, ey, hier kriegst du mein Handy hier! Oh, mein Gott! Sag nicht an, ich wusste, ey! Wo ist der? Wo ist der? Wo ist der? Wo ist der? Ich bin in das Zimmer gekommen! Digga, wir haben die einfach Tür aufgehabt! Die sind einfach reingekommen! Wann? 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 Waren die gerade da? Ich weiß es nicht! Wie waren die heute bei euch? Nein, die waren nahe zur Kammel! Die waren nahe zur Kammel! Als ich nach oben kam, dann waren die da, weißt du, warum? Ich bin nach oben gekommen, wollte mich nach oben ziehen, Tür war offen, Digga! Ich dachte, so egal, kein Problem, nichts war geklaut! Hey Bruder, warte! Wollen wir uns fertig machen? Wollen wir uns fertig machen? Wollen wir uns fertig machen? Ey, lass Tom suchen! Ey, Tom ist fertig! Ey, Tom ist fertig! Los! Tom! Tom! Digga, du musst das genau sagen! Tom, mach hoch, mein! Warte! Vergiss, ob das dein Handy wieder hat! Schnell, schnell! Wo ist Tom? Wo ist Tom? Tom? Hast du dein Handy wieder? Hast du dein Handy wieder? Der hat dein Handy ohne mich geklaut! Dein Handy ohne mich geklaut! Das ist nicht so... Guck mal! Diese Schweizerinnen haben mir geschrieben! Digga, dein Handy ist weg! Wir haben dein Handy, Bruder! Oh, das ist ein Prank, oder? Nein, das ist kein Prank! Er hat doch nicht gewartet! Er hat gesagt, Digga, ich schwöre, dass es weg ist! Komm einfach in unser Leben! Komm gestern! Ich glaub euch das! Tom! Wir haben dein Handy! Hey, komm! Wir müssen dich suchen! Wir haben dein Handy! Wir müssen dich suchen! Wir haben dein Handy! Doch! Digga, wir müssen dich suchen! Boah! Entschuld' mir die! Digga, komm! Wir suchen die jetzt! Bruder, glaubst du das nicht? Die hat eine Freundin von ihr! Ich schwöre! Der glaubt das nicht! Der glaubt das nicht! Der glaubt das nicht! Der glaubt das wirklich gar nicht! Ich hol das! Der glaubt das gar nicht! Nimm, lese mal auf! Komplett! Der glaubt das nicht! Der glaubt das nicht! Er glaubt das nicht! Der glaubt das nicht! Der glaubt das nicht! Ja Leute, unser Zimmer hat gerade durchsucht, weil nicht vermutet wird, dass hier irgendwelche Leute sind. Was ist denn mit dir? Pranking, schießt. Oh, okay, brah. Oh, shit. Was ist denn das? Das war ein Zettel. Ja, das ist gut. Vier Wochen vor. Ja, das ist gut. Das war's, Freunde, wir sehen uns. Ja! Ey, Leute, hier in Lorette, eiskalt Nemo getroffen. Nemo? Ja, sei Nemo. Nemo! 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 Das ist gut, Daniel. Ja! Ja! Das ist gut. Das ist gut, Daniel. Aber bei nemem. Bisschen. Das ist gut. Ich bin der Hörger, aber noch nicht. Du lächelst, ein Blick und ich kapierst, die wir tanzen auf, Korea, Korea Bin jetzt Vamosistent Insetify, schreib' auf Kro judgmentel Jetzt der Mond für dich gern dein Wohl und Ungleich Ich hab' damit Hermatgen gemacht Ich hab' damit einen Zucenen Ich hab' damit einen Jungbl parsley Herr Gottsau Eißen Kähaar, 92 Musik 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 ive herr gekleid mine � יה begon kriem k im cool Aber der Punkt ist, wenn der Freier auf Null ist. Ich muss nur auf dem Display. Wenn die Frauen in der Tito sieht, guckt sie mich schief an. Sieh am Afriko, der ist Latifah. Jetzt und sie macht den Blick. Aufgeben sie an, sie ist so schief an. Du bleibst den Freier an, sie hat den Bieler. Sie wünschen sich ein Gänder. Ich wünsch mein Bett, A-N-G, schwarz, rote Leder. Ich wollte den Platz kommen, jetzt wollen sie mich anfassen. Wollt mich fest anhängen, heute meine Puster auf. Ich schlag dir den Wasser auf. Das hier ist der Rockstar Song. Guck, ich mach leider zu selbst, wie ich das sag. Ich brenn einfach, ich selbst. Die Lehrer, die nicht, was sie sagen. Jeden Hoppen, heute ist der Penis an die Tarte. Ein Abitur, Sonnachstrafos. Deutschrapper. Sie wünschen sich ein Gänder. Ich wünsch mir Bett, A-N-G, schwarz, rote Leder. Scheiß auf dein Ugo schön. Ich grad bequem meine Jogginghose. Und wir bleiben da, wo umgekehrt. Deutschrapper. Sie wünschen sich ein Gänder. Ich wünsch mir Bett, A-N-G, schwarz, rote Leder. Scheiß auf dein Ugo schön. Ich grad bequem meine Jogginghose. Und wir bleiben da, wo umgekehrt. Deutschrap ist wieder schlug. Wir bleiben da, wo umgekehrt. Ich bleibe aus. Ich spucke dich und deine Freundin an. Es ist auch für den Schulhof. Auch für den Kurto. Und wir entwickeln auf Deutschland. Viva Kafka. Scheiß auf Politik. Nein. Ja, Leute. Das war's auch schon. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen, Freunde. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst doch mal einen Daumen nach oben da. Und ich würde sagen, wir sehen uns morgen bei einem neuen Video wieder. Macht's gut. Und haut rein. Tschuuu.